Im Winter Der Acker leuchtet weiß und kalt, Der Himmel ist einsam und ungeheuer, Dohlen kreisen über dem Weiher, Und Jäger steigen nieder vom Wald. Ein Schweigen in schwarzen Wipfeln wohnt, Ein Feuerschein huscht aus den Hütten, Bisweilen schellt sehr fern ein Schlitten, Und langsam steigt der graue Mond. Ein Wild verblutet sanft am Rhein Und Raben plätschern in blutigen Gossen, Das Rohr bebt gelb und aufgeschossen, Frost, Rauch, ein Schritt im leeren Hain.